So, grüß euch vom Info-Team, heute wieder mit einem neuen Video. Wir sind da heute beim Plasmatec-Institut in St. André, beim Harald. Vielen Dank, dass wir da sein dürfen. Wieder im Lavantal. Im neuen Jahr, gell? In einer neuen Location auch noch. Ja. Genau, schön habt ihr es da. Ja, erste Mal da, haben wir eine kleine Führung gemacht, gell? Also schön. Sind wir sehr froh. Heute läuft ein Workshop. So ist es. Tollen Vortrag hast du auch schon gemacht heute. Ja. Man vernetzt sich miteinander. Ja, macht Sinn. Aber aus dem Sinn im Endeffekt haben wir jetzt einmal das letzte Mal, weil wir ja privat ein bisschen telefoniert haben, sind wir eigentlich auf ein Gespräch gekommen und haben gesagt, das möchten wir euch da draußen jetzt einmal mitteilen. Die Wahrheit über die Wärmepumpen. Du hast ein Haus, was früher eine Ölheizung, oder zumindest die Ölheizung existierte noch, oder? So habe ich gestartet, ja, die gibt es immer noch. Ja, genau. Ja, okay. Das heißt, du hast im Prinzip jetzt ein, was hast du gesagt, das 4. Heizsystem? Ja, also ich habe damals mit einer Ölheizung begonnen, weil ich habe wirklich schon 2005 überlegt gehabt, eine Wärmepumpe einzubauen, haben mir alle gesagt, nein, das ist ein Blödsinn, haben sie mir damals schon gesagt, gell. Okay. Habe ich halt mit der Ölheizung gestartet, so wie es halt alle damals gemacht haben. War der Trend, ja. Und ich habe halt relativ viel Heizfläche, gell, also circa 3-mal so viel ist wie bei einem normalen Haus, und da habe ich dann, also wenn ich alles heizen würde, waren es so 450 Quadratmeter, gell, aber alles, also ca. 320 werden gekatzt. Okay. Ja. Ungefähr 2 normale Häuschen, kannst du sagen. Ja, genau, ja, so könnte man sagen. Und da habe ich schon, ich glaube, das war 2011 herum, da war einmal der Ölpreis kurz so hoch, gell, da habe ich 6.000 Euro Heizkosten gehabt im Jahr, gell? Ja, okay. Also 500 Euro im Monat, kannst du sagen? Rein Öl. Rein Öl, ja. Ja, genau, plus Wartung, plus Verschleiß. Natürlich, und drauf und Kehr. Ja, natürlich, bei dem bleibt es ja nicht. Ja. Und dann habe ich mir gedacht, das ist ja Wahnsinn, also da war aber noch billiger wie heute, gell? Ja. Und wenn das so weitergeht, und dann ist mir damals halt nichts anderes eingefallen, als eine Wärmepumpe nachzurüsten, gell? Da haben wir uns noch nicht gekannt. Da haben wir uns noch nicht gekannt, das ist auch schon jetzt, also es war 2014, glaube ich, so herum. Ja. Okay. Und Angebote damals schon, gell, für das System offiziell waren so bei 30.000, 40.000 damals schon. Heute bist du bei so einem, ja, du brauchst ja einen Boiler und du hast diese ganze Installation, und wenn du das offiziell machen lässt, gell, also war damals schon 30.000, 40.000 für die Dimension. Gell. Heute wahrscheinlich mit doppelt. Heute, ich weiß es gar nicht, was da heute kostet. Gell. Und ich habe dann halt die Komponenten selber bestellt, habe halt geschaut, was günstig ist, und dann mit einem befreundeten Installateur, der hat das dann gut gemacht und so. Das hat dann relativ gut funktioniert, aber ich habe dann gesehen, was das Ding halt Strom dann wirklich schluckt. Gell. Ich meine, ich habe den Vorteil, dass ich Strom halt mittlerweile weitgehend selber produziere. Gell. Ja, Harald produziert ja auch diese wunderbaren Speicher aus den Recyclingbatterien, wo wir ja schon die Video gezeigt haben, was diese super Zellen. Also ich schaue jetzt euch das Video an, was wir letztes Jahr gemacht haben. Genau, du hast dann eben so einen Speicher, so wie er da hinten steht. Genau. Und das ist mein Glück, dass ich die Kosten dann dadurch halt reduzieren habe können. Gell? Weil sonst du hast ja mir da ganz was Interessantes gesagt, und ich glaube, das ist ja das, warum wir haben ja am Telefon über das schon gesprochen, viele Leute da draußen in Deutschland stehen ja jetzt genau vor der Frage, was tue ich mit meinem alten Haus. Alle wollen sich das eine Wärmepumpen einbauen, aber da wird die Realität ein bisschen anders ausschauen. Wir im Alpenraum haben wir halt natürlich nur den anderen Punkt. Bei uns geht es halt oft weit über einen Minusgrad aus. Da fängt es an spannend werden. Dann, genau, und dann wird es bei Wärmepumpen recht teuer, was du mir gesagt hast. Was hast du jetzt tatsächlich im Prinzip im Verbrauch gehabt? Also, wo bewegst du dich? Was kannst du den Leuten da mitteilen? Weil das ist, glaube ich, ganz wichtig. Also wie der Strom noch relativ günstig war, das war 2021. Da habe ich einen Strompreis gehabt, inklusive Netzgebühr von 16, 17 Cent. Gell? Ja, okay. Inklusive Netzgebühr. Das war echt verhältnismäßig günstig. Gell? Ja. Und da habe ich aber den Strom auch schon selber produziert, zu 50% ungefähr. Gell? Ja. Aber wie wir wissen, die letzten 3 Jahre ist der brutal umgefahren. Und meine Wärmepumpen, die hat eine Aufnahmeleistung von 5,7 kW. Gell? Also grundsätzlich, nur dass ihr da draußen wisst, 5.700 rund um die Uhr. Rund um die Uhr, 24 Stunden. 24/7, ja, genau. Das heißt, alle in den Heiztagen. Genau, alle reden immer davon, von diesem hohen Wirkungsgrad. Ja. Wir reden mal von einer Grundlast, und die Grundlast ist immer 24/7, von den redet nämlich keiner. Genau. Aber wenn wir jetzt diese Watt hernehmen, Harald, und das ist ja natürlich schon ein bisschen erschreckend, kann ich mit deiner Grundlast, was du hast, 30 Celsius-Paneele verwenden. Ich könnte ein modernes Haus mit 600 Quadratmeter beheizen mit der gleichen Energie, was du Grundlast hast. Aber was heißt die Grundlast? Was passiert, wenn man kalt ist?
Ja, da fährt der E-Patron dazu, oder? Ja, jetzt passiert Folgendes, und zwar, solange es bis plus 2, 3 Grad hat, habe ich das Haus auf 23 Grad, das ist okay, grundsätzlich. Funktioniert das, aber wie wir wissen, jetzt im Jänner haben wir gehabt minus 5, minus 10, gell? Ja. Und sie hat zwar angeblich einen Faktor 3 oder 4, gell, was da Output rauskommen sollen, aber der sinkt brutal ab, sobald es gegen die 0 oder unter 0 abgeht. Das ist ja der Punkt, der Wirkungsgrad ist ja bei gewissen Temperaturen, wo es angeben, aber nicht bei Minustemperaturen. Genau, und da kriegst du das Haus dann gerade noch, also in der Größe, mit der Dimension, auf 20,5, 21 Grad, gell, was grundsätzlich auch noch gehen würde, aber das ist der Limit, ich krieg's gar nicht höher rauf. Geht nicht mehr? Nein, ich kann da rund um die Uhr fort das Ding. Was machst du, wenn es auf minus 10, auf minus 15 geht? Ich habe einen Ofen noch, den muss ich halt dazu heizen dann. Gell? Also einen Ofen, der ins Wasser reingeht. Das heißt, die der läuft bei mir. War zu wenig? War zu wenig, das heißt, ich heiz permanent mit meinem Holz dazu, brauche ich im Jahr noch einige Kubikmeter Holz, oder ich würde die Ölheizung einschalten. Gell? Also die Ölheizung wird natürlich schnell drauffahren, aber wie gesagt, die Wärmepumpen allein, 21 Grad ist mir persönlich ein bisschen zu kühl, das schafft die Wärmepumpen einfach, also ich rede jetzt alles, was so unter 0 Grad ist, gell? Und wir haben heuer einige Tage gehabt. Gell? Das sind die letzten 10, 14 Tage so kalt gewesen. Genau, und da muss ich permanent mit einem zweiten System dazu heizen, ja? Und produziere dadurch am Tag zwischen 130 und 150 Kilowattstunden Verbrauch am Tag. Zwischen 100 und 130 und 150, ich kann dir dann Statistiken geben. Die blenden wir bitte lang. Das glaubt uns sonst kein Mensch. Ja. Aber das ist zum Beispiel die Wahrheit. Genau, 130 bis 150. Natürlich, das ganze Haus ist da, aber das Haus ist ja minimal, sondern die Wärmepumpen, die frisst das halt. Gell? Das hängt aber mit der E-Patron dazu, oder? Ja, nein, nicht einmal, weil ich habe gar kein E-Patron, sondern da ist es jetzt so, dass ich eben dann zusätzlich das dazu heize. Gell? Das heißt, ich heiz mit dem Herd oder mit der Ölheizung, weil sonst kriege ich das Warmwasser gar nicht zusammen. Das heißt, ich muss jetzt in der Früh, beim Aufstehen entweder das Haus wegschalten, dass die Wärmepumpe nur aufs Warmwasser drauf fährt, sonst kriege ich es nicht über 40, 45 Grad auf. Gell? Ich kriege es nicht auf. Gell? Interessant. Also, das heißt, ich muss natürlich 1,5 Stunden früher umschalten, weißt du? Oder ich schalte 10 Minuten die Ölheizung ein, die fährt dann voll drauf, dann ist das Warmwasser sofort warm. Gell? Oder ich muss einen Ofen einheizen. Also ich kriege mit der Wärmepumpe, ich brauche 1,5 Stunden, dass ich Warmwasser zusammenbringe. Ja? Das ist Sache, Oder ich habe sonst halt nur die Grundtemperatur, was sie halt fährt, also die liegt dann so bei 32, 33 Grad fürs Haus. Geht sich das aus, aber 33 Grad duschen ist ein bisschen zu kalt, gell? Also mir zumindest. Gell? Also ist ja der wieder über Strom, das ist ja die Realität. Das muss ich extern dazu haben, das kann man dir noch dazu. Also, wenn ich jetzt noch 10 Meter Holz dazu rechne, gell? Was das sind natürlich mit heutigen Kosten natürlich brutale Kosten. Genau. Gell? Aber das ist aber schon erschreckend, wenn man jetzt einen hernehmen und du sagst zwischen 130 und 150 Kilowattstunden pro Tag. Am Tag, in der Heizperiode. Ja, genau, und dann hast du nicht einmal warm. Also ich habe das einmal umgerechnet, wenn ich nicht selber speichern und selber produzieren, würde ich jetzt umgerechnet dafür 900 € im Monat Stromkosten produzieren. Ja, also 900 € im Monat, würde ich zahlen. Das sind über 11.000 € im Jahr nur für würde ich zahlen, Nein, schon der ganze Strombedarf, gell? Aber trotzdem, das waren 900 € und ich bin immer noch, obwohl ich 60-70% selber produziere, bin ich immer noch bei 320 € im Monat. Gell? Also es ist immer noch relativ teuer. Wie groß ist denn jetzt dein Speicher? Das darfst du den Leuten auch mal sagen. Ja, ich habe mittlerweile 50 Kilowattstunden, also ich habe mehrere von denen mittlerweile und ich habe insgesamt 14,5 kW Peak am Tag, also verteilt und schaue, dass ich noch ein paar Kilowatt Leistung dazu kriege, damit ich da weiter runterkomme. Das ist ja Wahnsinn. Ja, also das ist wirklich, also die Heizung ist enorm. Gell? Also die frisst Stromende nie. Ich muss aber sagen, im Sommer tue ich teilweise kühlen und da braucht sie dann das Gleiche. Also wenn ich jetzt kühlen tue... Also bei Kühlen braucht es das Gleiche? Braucht das Gleiche, ja. Also dann habe ich auch am Tag 130 Kilowattstunden, ob die kühlt oder heizt, sie frisst immer das Gleiche. 130, 150? Ja. Jetzt hast du eigentlich auf 365 Tage. Ja, nicht ganz, weil Kühltage hast du im Jahr vielleicht so 20 oder so. 20 Kühltage, weißt du, weil sonst brauchst du nicht kühlen. Gell? Ja, aber dann hast du doch 220, 250. Enorm. Also enormer Stromverbrauch. Gell? Also die Wärmepumpe. Und dann ist mir eins passiert, nach 3 Jahren ist mir schon der Kompressor eingegangen. Gell? Also der ist nach 3 Jahren, gerade außer der Garantie,
Jetzt habe ich mir so einen Kompressor bestellen, gell? Das ist ja ein Monat gestanden in der Zeit. Was, ein Monat ohne Heizung im Winter? Nein, das war im Sommer, da habe ich halt nicht kühlen können, Licht gehabt, gell? Okay. Aber was mir passiert ist, genau in der Corona-Zeit, gell? Da ist mir genau im Jänner, also jetzt vor 3 Jahren, glaube ich, oder was, ist mir, das hat mir auch keiner gesagt, du musst die Wärmepumpen ja höher aufbackeln, weißt du, sondern die ist halt am Boden gestanden. Ja. Da hat sich so ein Eisklotz gebildet, gell? Also weil es so kalt war. Ja. Und der ist bis zum Ventilator, ich habe 2 so große Ventilatoren, der ist bis da auf angestiegen und dann hat der Ventilator da reingehauen und der war kaputt. Hat mir beide Ventilatoren zerschossen quasi. Gell? Ja, ich meine, die Kosten waren nicht so schlimm, gell? Also es hat gekostet, glaube ich, 600, 700 € oder was. Nur ich habe 2 Monate gewartet, bis ich die Teile gekriegt habe. Gell? Also ich hätte 2 Monate keine Heizung gehabt und das im Jänner, weißt du, das ist natürlich lustig. Das war super so, oder? Also wenn einer jetzt da, wenn einer jetzt keine Alternative hat, gell? Empfehlenswert, oder wie? Was der Problem hat. Und jetzt ist das Problem, jetzt werden die Wärmepumpen gefördert, gell? Ja. Aber nur dann, wenn du die alte Heizung abmontierst. Gell? Genau, und ich habe gesagt, ich brauche das nicht, gell? Ja. Gott sei Dank, weil sonst hätte ich mit Föhn harzen können oder hätte ich die angerufen. Jetzt hast du eine Alternative. Genau, ja. Deshalb habe ich auch ein Panel für die Not. Gell? Aber so läuft das in der Praxis, weil alles, was sich dreht und bewegt, hast du natürlich Verschleiß. Wenn du jetzt sagst, 50 kW hast du jetzt Speicher. Mit den Kindern, mit den Paneelen schon längst auf Null Kosten. So ist es, ja. Stimmt, ja. Wir haben ja Beispiele, Beispiele gemacht gemeinsam. Und also ja, ich habe das damals halt nicht gewusst. Gell. Also ich hab quasi mit der Ölheizung angefangen, dann habe ich Solar, Warmwasser für den Sommer, dann habe ich einen Herd, gell, der mitheizt und die Wärmepumpen. Gell. Also ich habe im Prinzip 4 verschiedene Möglichkeiten, wie ich Warmwasser produziere. Du musst das einmal ein 5. Mal und dann ja, genau. Also wenn ich das alles zusammenrechne, was ich dafür da ausgegeben habe für Heizung, das nur warm ist, gell, das hat mir ein Wahnsinnsgeld gekostet. Gell, aber mit deiner Erfahrung, also wenn wir jetzt genau dieses Thema GEG-Gesetz in Deutschland hernehmen. Ja, da geht es rund. Altbauten und Wärmepumpen. Das funktioniert ja gar nicht. Das kann ja gar nicht funktionieren, weil ich habe einen relativ neuen Bau, also 2,5, ist ja nicht so alt noch. Gell. 2,5er Baujahr und ich habe halt alles schon Warmwasser natürlich im Boden. Du hast 2,5 und hast die Probleme. Genau. Da draußen reden wir heute von den 40er, 60er Jahren mit einer Bausubstanz, die was aber in erster Linie mal getrocknet gehört, war viel wichtiger, über das reden wir gar nicht. Genau. Und die Leute sind eigentlich verzweifelt. Und mit unserem System können sie mit kleiner Energie die Häuser beheizen, sie können sie trocknen. Und mit dem Speicher und mit Photovoltaik in Kombination sind sie frei von dem ganzen Thema. Genau. Und dann keine Wartung, kein Verschleiß und die Kosten im Endeffekt, wenn die Lage auch noch passt, nahezu null. Also besser geht es gar nicht. Die Kombination ist perfekt, weil mit entsprechender Photovoltaikausrüstung, die heute relativ günstig schon ist, mit gebrauchten Paneele, gebrauchte Speicherpaneele, produziere ich weitgehend das selber und habe minimale Kosten, weil die Paneele, also die Infrarotpaneele, relativ wenig verbrauchen, keine hohen Anlaufströme haben, so wie wenn eine Wärmepumpe anfährt. Ja. Also hätte ich jetzt einen Stromausfall, obwohl ich einen riesen Speicher habe, könnte ich gar nicht das muss ich die Wärmepumpe wegschalten, weil die saugt mir sofort meinen großen Speicher aus, gell? Also im Stromausfall. Ja, die Paneele könntest du aber locker weiter betreiben, kein Problem. Weil wenn die sich einmal eingependelt haben. Du, abgesehen davon, also ich habe ja viele Altbauten, du kennst ja einige von uns, das sind ja Steine und wirklich alte Geschichten. Genau. Da reden wir aber im Schnitt auch von 200 Watt und sogar weniger im Schnitt pro Panel. Das ist unglaublich. Und dann hat es 20 Quadratmeter. Jetzt hast du heute ein Häusl mit 140 Quadratmeter, aber 7 Paneele, reden wir von einer Last von 1,4 kW. Genau. Jede kleine Wärmepumpe hat heute eine Grundlast von 3,6 kW aufwärts. Eben aufwärts. Wenn du heute das einmal zusammenrechnest, da können wir auch was mit Paneele heizen. Gell? Ja, es ist, also aus heutiger Sicht, du weißt ich war immer skeptisch gegen die Infrarotpaneele, weil ich einfach viel gesehen habe, die nicht funktioniert haben, aber das war halt ein Billigprodukt auf Deutsch gesagt und die verbrauchen einen Haufen Strom und bringen nichts. Gell? Und so du hast mich das erste Mal dann überzeugt und wir haben das ja live angeschaut und mittlerweile haben wir ja gemeinsame Anlagen laufen, wo das wirklich sichtbar wird, auch mit Statistik, dass man sieht, wie sie sich einpendeln und wenn das erste Heizjahr mal vorbei ist, dann wird es immer weniger. Gell? So ist es. Und wir haben ja auch gesehen, da im Altbau, also das ist ja Gebäude, da ist teilweise 400 Jahre alt da, gell? Und da hast du heute Messungen gemacht. Gell? Also die Feuchtigkeit, das war mir gar nie so bewusst, gell? Dass das eigentlich ein Hauptproblem ist. Gell? Das ist das Hauptproblem. Und die kriegst du nicht aus, aber wir haben da im Altbau, also da wo wir jetzt sind, auch überall Bodenheizung, es ist auch schön warm,
aber die Feuchtigkeit, die ist trotzdem da. Gell? Wir haben ja gesehen, ja, trotz dieser Fußbodenheizung, was da verbaut ist in dem Altbau, haben wir ja im Prinzip Wandfeuchtigkeit gehabt, also die geht über 15-fache aus vom normalen. Hätte ich mir nicht gedacht. Das ist eine richtig nasse Wand. Ja, und umso mehr du heizt, umso wärmer die Luft ist, umso kälter die Bauteile, es kommt halt Kondenswasser zusammen und das kriegen wir mit unseren Paneelen weg, also weil es halt den Feuchtungs- und Heizgerät ist. Es gibt ja gar keine Alternative für ältere Gebäude oder Schlösser oder so alte Villen und so. Wie willst du das trocken kriegen? Eben, deswegen Altbau ist für uns eines der Themen, wo wir sehr stark sind. So Neubau ist bei uns überhaupt kein Problem, aber der Altbau haben wir mehr Lösung. Und schaut unsere Videos an. Ja. Wir werden sicher demnächst wieder was machen, Harald, miteinander, vielleicht einmal bei einer gemeinsamen Kundschaft. Wenn wir reden, das wir uns anbringen, bei der Speicheranlage. Genau. Und wir freuen uns, schaut rein im Endeffekt auf www.infrautimel.at und der Seite plasmatechinstitut.com, plasmatechinstitut.com. Wir machen auch Workshops, do-it-yourself, wo man das selber machen kann. Und ja, ich bedanke mich für die Kooperation, weil die ist wirklich perfekt und ja, ich erzähle jeden Tag davon und heute waren auch wieder ganz viele begeisterte Leute da und es macht einfach Sinn. Gell. Schön. In diesem Sinne, Harald, vielen Dank. Danke, dass wir da sein dürfen. Viert euch von Infrautimel. Bis demnächst.